William Hill. Hat seinen Frontspoiler verloren. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Willie Herrón. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. John Surtees. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. in den Boxenbereich. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden hast du noch vor dir. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ist ausgeschieden. Drüben im Streckenabschnitt 3. Guillermo Rodriguez. Hat seinen Frontspoiler verloren. Matthew Gregory. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Matthew Gregory. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Du hast gewonnen! Gut gemacht!